Und da wurde sich noch etwas gewünscht des öfteren, auch vor allen Dingen von Sam, die ich jetzt aber gerade gar nicht sehe. Wo ist sie hin? Schmück, schmück, das geht nicht. Warte, ich hole sie mal eben. Dann ist hier eh auch Platz noch für was anderes. Ja genau, wir können mal eben so ein bisschen umbauen, denn wir haben ja noch eine Gaststar, eine Gästin, Gästin auf der Bühne, genau. So, und zwar ist es die Jule hinter mir. Sieht man schon, ey, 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 der da ist sie. So, okay, wir bauen mal ein bisschen um. Guten Tag. Guck mal, wie klein ich bin. So, mein Mikro kommt mal eben an die Seite. Genau, Jule ist dran. So, jetzt wird hier umgebaut. Und das war einer, ich glaube, das ist quasi eine Wildcard des Cadillacs-Wänden, ne? Also, doch, doch. Also, dass Jule ab und an mal was mitsingt. Ja, okay, ja, Sam sagt ja. Okay, ja. Sam sagt wegen mir immer. Sam sagt wegen mir immer. Okay, ich soll das Wort für Wort übersetzen. Okay. Ich denke schon, ich schaue mal. Hi, jetzt gibt es einen Stilbruch. Oh ja. So, jetzt gibt es einen Liebeslied. Guck mal, Janeway freut sich schon mal. Hi. Ist das Ding an? Sehr schön. Ja. Jetzt kommt ein Liebeslied. Die Ukulele passt auch ganz super zu den Palmen und so. Das fügt sich total gut an. Zu der Frühlingspalme? Ja. Wenn mal wieder kommt ein neuer Frühlingspalme. Hast du dicke Finger? Fräulein. Was? Achso, Jule Herr. Okay. Achso, ich dachte, ich hätte zu dicke Finger. Das sieht nur im Fernsehen so aus. Aber vielleicht heißt das auch Jule Herr. Zum Beispiel. Also Herr mit Jule. Ja, genau. Ja. Ja. Okay, okay. Dann müssen wir mal ein Foto vormachen. Das ist doch schön. Ja, im Grunde genommen schon. Ja. Also es wurde ja vorhin das Thema Film und Fernsehen und Serien und so aufgebracht. Und das folgende Stück ist dein Liebeslied. Und könnte man mit der Big Bang Theory in Verbindung bringen, weil das von den Bare Naked Ladies ist. Wieso ist der Mann weg? Jetzt ist er wieder da. Warte. Er macht ein Foto. Oh, okay. Ich muss mal eben hier mit meinen dicken Fingern, muss ich mal eben die Seiten treffen. Ich glaube, sie meinte ihre dicken Finger. Wer singt da mit? Hier, immer wieder kommt ein neuer März. Ach, da kennt jemand die Kinder hier. Ja. Immer wieder kommt ein neuer Frühling. Immer wieder kommt ein neuer März. Genau. Aber dafür sind wir nicht hier. Entschuldigung. Wo ist der Buzzer? Warte, ich mach mal schon mal hier den hier. Warte mal. Oh. Bare Naked Ladies. If there's someone you can live without, do so. If there's someone you can just shove out, do so. Isn't it beautiful to see to people so much in love? They're naked as two virgins, hand in hand, in hand, in hand, in love. Now that I'm far away, it doesn't seem to me to be such a pain. To have you hanging off my ankles like some kind of ball in shame. You can follow me wherever I go, be my, be my, be my, be my, be my, be my Yoko Ono. Oh, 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 oh. Now that I'm saying this, I may be stepping on pins and needles. Oh, oh, oh. But I don't like all these people slagging her for breaking up the Beatles. Don't blame it on Yoki. If I was Joan and you were Yoko, I would gladly give a music, Jesus. Oh, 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 oh. You can be my Yoko Ono. You can follow me wherever I go, be my, be my, be my, be my Yoko Ono. Oh, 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 oh. Sehr schön. Sehr schön. Immer wenn ich mich verspielt habe, lag es an meinen dicken Fingern. Wenn ich da irgendwo drauf trete, dann kommt Applaus, aber ich weiß nicht wo. Ich glaube auch. Markus ist auch irgendwie beschäftigt. Ich glaube, wir haben gar nicht mitgekriegt, dass das Lied zu Ende ist. So lange Markus nicht wieder herkönnt. Ja. Er hat es nicht mitbekommen. Ach so, echt? Immer wieder kommt ein neuer Frühling. Immer wieder kommt ein neuer März. Immer wieder bringt er neue Blumen. Immer wieder Licht in unser Herz. Krokus, Krokus, streckt der Krokus seine Nase schon ans Licht. So, komm, bevor ich das Frühlingslied hier noch... Ja. Okay. Wir kennen noch mehr solche Lieder. Komm lieber schnell her. Komm her. Wo das her ist es, genau. So, auf Wiedersehen, ihr Lieben. Ciao, ciao. Jule. Vielen Dank an die Jule. Vielen Dank. Vielen Dank.